von direkt Leit. Ich möcht wissen, wann jetzt meine Dinger wieder aufmachen dürfen. Mein Körperpflegestudio, nix geht mehr mit dem geschissenen Lockdown. Die Mei schaut mir meinen Arsch nimmer an. Ich kann nimmer, ich kann nimmer. Wisst's, oben, das kann man alles selber machen. Die Händ, alles kann man selber machen. Aber ich brauch ein Waxing, ich brauch ein Waxing. Schaut euch das an, das wisst ihr, die Leit mit der Glatze, die fallt da zusammen runter. Ich brauch ein Waxing. Ich kann nimmer, schaut euch das an. Ein Waxing brauch ich, ein Waxing. Da, da, da. Wo soll ich denn noch hin tun? Wo soll ich denn noch hin tun? Wenn das so weitergeht, wenn das so weitergeht! Nicht einmal mehr das Pipperl seh ich. Kein Pipperl mehr. Anscheißen tu ich mich schon hin. Ich brauch ein Studio. Ich muss Körperpflege machen. Ich brauch ein Studio. Kaputt.